Vic Mackie hat seinen Meister gefunden. Gerade als sie dachten, das Schildgesetz der Gewalt kann nicht mehr spannender werden. Hey Mackie, dein Bruder ist hier. Tut mir leid, Detective. Ich habe keinen Bruder. Hallo, Vic. Detective Zack, ich hab dir gesagt, ich will dich nie wiedersehen. Ja? Tja, ich hab's leider an den Ohren.